Erstmal die Mucke auf was geändert, was auch nach aufs VOD kann. So. Ja, mein Rechner ist heute ein bisschen heavy unter Load. Hab nämlich noch eine VM für die Basics, die ich gleich machen will, drin. So. Dann wechseln wir doch mal rüber auf die normale Szene. So, hier haben wir gerade noch ein bisschen das GTA laufen. Und da packen wir jetzt die Bildschirmszene drüber. Was ist denn Display Capture? Ja, da haben wir sie. Cool, cool. So. Ja, was machen wir heute? Ich habe mir gedacht, wir fangen heute mal mit den Grundlagen an. Das heißt, wir beschaffen den Leuten erstmal die Grundsatzmöglichkeit. Da kann man eigentlich GTA mal so lange ausmachen. Das brauchen wir jetzt fürs Intro nicht mehr. So. Also. Wir haben hier ein wunderschönes, frisches Windows 10. Ohne alles. Beschäftigen wir uns mit einem wichtigen Ding. Wir wollen den Leuten heute zeigen, und das landet dann nachher auch als Video nachher auf dem Channel, als Teil von so einer etwas größeren Tutorial-Reihe. Man sieht mal ein klein bisschen leiser. Auf YouTube, da gibt es nachher dann noch ein GitLab für, wo man die Commands nachher finden kann. So, also heute geht es um die Grundlagen, weil viele Leute sich immer sehr, sehr schwer tun. Und das Aufsetzen von einem Server eigentlich relativ einfach ist. Und wir haben jetzt hier einfach ein cleanes Windows 10, da ist nichts drauf, ich habe hier nur Chrome installiert. Von daher fangen wir einfach hier mal mit den Grundlagen an. Ja genau, wir bannen einfach alles weg. So, gucken wir einfach mal. Also die Grundlage, die erste, die man normalerweise braucht für eine halbwegs gute Entwicklung, ist halt Node.js. Ja. So. Dann nehmen wir am besten immer die LTS-Variante, die 20er. Und ja, für die einen oder anderen klingt das jetzt sehr, sehr rudimentär und irrelevant, aber das sind so die kleinen Kniffe, die die meisten Leute nicht haben. So, dann schmeißen wir uns erstmal Node drauf. Genau, die Necessary machen wir mal mit. Ich glaube, die brauchen wir zwar nicht, aber was wir haben, das haben wir, sage ich immer. So, parallel dazu können wir uns jetzt schon mal, weil die meisten Leute vermutlich mit Code arbeiten werden, schmeißen wir uns noch Code drauf. Ja. So, Visual Studio Code. Wir werden uns heute erstmal ein bisschen auf den JS-Part fokussieren, weil das so die 90% Variante ist, die meisten Leute versuchen werden. Zumindest für den Anfang.
Wie gesagt, dieses Fenster ist jetzt von den Additional Tools, die wir installieren. Ob man die nachher wirklich braucht, kommt ein bisschen auf den Step, an dem man geht, aber es kann nicht schaden. Sind auch nur ein paar extra MB, ich glaube ein paar hundert. 5 Jahre später. Für den einen oder anderen, der wird sich nachher fragen, hey, warum brauche ich denn das? Da kommen wir im weiteren Verlauf zu. Da gibt es nämlich ein paar Tweaks, die einem das Leben echt einfach machen. So, wenn der Schwachsinn hier gleich durch ist. Packen wir parallel dazu schon mal Code rein. Das dauert ja auch noch ein paar Minuten. Nehmen wir einfach die Default-Settings. Wir nähern uns dem Ende. Träumchen. Genau, wunderbar. Köpfchen. So. Jetzt haben wir noch 1 oder 2 Minuten da. In dem blöden Setup von Node Tools. Und dann können wir loslegen. Eine Basic zum Beispiel, die viele Leute immer unterschätzen, ist einfach das Updaten und Installieren vom Alt-V-Server. Und das geht mit der vernünftigen NPM-Installation von Node.js richtig cool. Das ist nämlich nachher so einfach, dass man es gar nicht mehr glaubt. So. Bisschen mal langsam fertig werden. Gut. Kümmern wir uns mal ums Code. So. Mit dem Visual Studio kann man ja relativ viel machen und die einen oder anderen haben damit schon ein bisschen Erfahrung. Aber wir fangen heute einfach mal komplett von vorne bei Null an. So. Wir gehen in dem Fall einfach mal hin. Auf unseren Arbeitsplatz. Packen hier einfach mal unter C, machen wir uns einfach einen Ordner. Den nennen wir jetzt mal... Hallo? Was installiert ihr denn hier alles? Danke. So, machen wir mal einen Ordner und den nennen wir einfach einfach mal Alt-V-Skript. So. Diesen Ordner wählen wir jetzt als Ordner in unserem Visual Studio Code aus. Das ist dann so genannt das Arbeitsverzeichnis, worin der sich dann orientiert. Das können wir dann auch einmal wieder von der Stelle aus öffnen. Dann machen wir uns ein Terminal-Fenster auf. Ja, wir thrusten das. Ist ja unser Rechner. So. Okay, irgendwie glaube ich, hat sich unser Node-Setup aufgehangen. Lass uns einfach mal drüber laufen. Komisch, bei den letzten Versuchen dauerte das immer nur ein paar Minuten. So.
Wir haben jetzt im Hintergrund das Standardsystem von Node drin. Das heißt, wir haben hier Sachen wie NPM. Genau, die standardmäßig laufen. Aber viele Projekte, gerade wenn man sich nachher das halt wie Hub anguckt, das sind dann Projekte, die wir hier finden. Dahinter verbergen sich in der Regel immer, wie sagt man, Git-Repositories. Wie hier zum Beispiel von Shady, sein ESBald. Und die Tools verwenden dann ganz gerne Yarn und Co. Und um die nachher nutzen zu können, müssen wir auch das noch draufpacken. Das sollte eigentlich reichen für npm install -global, also g. War das Yarn, ne? Müsste das gewesen sein. Einfach mal aus dem Kopf probieren, ob das richtig war. Ja, scheint richtig gewesen zu sein. Normalerweise geht das ein bisschen schneller, aber der hängt hier gerade ein bisschen hinterher wegen dem Stucky Setup im Hintergrund. So. Wofür kann man das gebrauchen? Naja, wir können jetzt hier zum Beispiel mal einen Ordner machen. Den nennen wir jetzt einfach mal Testserver. Wenn wir jetzt da in den Ordner reingehen, dann könnten wir jetzt umständlich, also das ist die umständliche Variante. Wir könnten jetzt hier auf die Alt-Wii-Website gehen. Da würden wir auf Download gehen. Da würden wir dann sagen Windows oder Linux, Release, Dev, bla bla bla. Was wir genau haben wollen, könnten wir hier auswählen. Aber wir wollen das in Zukunft etwas einfacher haben. Und wir sparen uns den Schritt. Wir machen hier einfach eine neue Datei. Die nennen wir .alt-v pk grc.json. So. Und da fügen wir jetzt einfach einen Inhalt ein, der wie folgt lautet. Okay, wunderbar. Warum funktioniert das mit dem Kopieren nicht? Das doch an. Kopieren. Träumchen. Das ist eine Konfigurationsdatei, das könnt ihr dann nach einem Git-Repo finden. Damit kann man sagen, welche Module nachher mit dem Befehl, den wir ausführen, heruntergeladen werden sollen. In dem Fall das JS-Modul. Wir können jetzt auch sagen, wir wollen das Bytecode-Modul mit haben, das C-Sharp-Modul. Für die Leute, die mit JS4.2 rumspielen wollen, die könnten hier auch True machen. Die müssen dann aber auf dem Dev-Bild bleiben und den Voice-Server. Wir speichern das jetzt erstmal. Und jetzt kommt der kleine Trick. Es gibt hier so einen kleinen lustigen Befehl, den könnt ihr in der Konsole in dem Ordner angeben. Nennt sich npx alt-v-pk g. Und dahinter schreibt man dann die Version, in dem Fall Release. Und jetzt lädt der völlig autonom die ganzen nötigen Dateien für den Release runter. Und wie gesagt, das geht beim ersten Mal fragt ihr euch noch, ob ihr das installieren möchte. Da sagen wir natürlich ja. Die Sachen dauern auf einem normalen System eigentlich immer nur ein paar Millisekunden. So, jetzt habt ihr hier gesehen. Wir machen es mal gerade auf. Größer. Hat jetzt hier geguckt, die aktuelle Release-Version für das System, also x64 Win32, Branch Release. Hat die Datei mit seinem Hash überprüft, hat gesagt, okay, diese Dateien hat er alle nicht, ne, wegen dem X, und dann hat er die runtergeladen. Und wie wir sehen, den Ordner einfach mal
aufmachen, dann sehen wir, dass wir jetzt den ganzen Server runtergeladen haben. Ne, wir haben hier die Module, wir haben die Daten, alles, was wir brauchen. Wenn wir jetzt sagen, okay, komm, wir wollen jetzt auf Dev wechseln, weil wir sind jetzt coole Sneaker, dann geben wir den Befehl einfach mit Dev dahinter ein und dann updatet uns den Server direkt auf die Dev-Version. Ne, da sieht man, okay, die Dateien hier sind gleich, die braucht er nicht runterladen. Die mit dem X, oh, okay, die sind abweichend, die lädt er nur runter. Und jetzt haben wir einfach einen Dev-Server. Ja. Oder wir machen das mit der Release-Version, weil wir jetzt einen RC-Test machen wollen. Töpfchen, wunderbar. Wie ihr seht, ein relativ einfacher Step, um immer auf der aktuellsten Version zu sein. So, wir bleiben jetzt einfach mal auf der RC. Und dann hat man den Kram. Das heißt, wir brauchen nur Node und zum Beispiel Visual Studio Code oder jedes beliebige andere Tool. Und dann haben wir die Basics direkt drin. Gar nicht mal so schwer. So. Aber das ist ja jetzt nichts, mit dem wir wirklich interessant arbeiten können. Sondern wir wollen ja eine vernünftige Umgebung haben. Und da gibt es jetzt mehrere Möglichkeiten. Ja, zum einen könnten wir hingehen und sagen, wobei, warte, ich muss mal gucken. Müssten das Git noch besorgen, ne? Windows, Konsole, AMD. Git. Mal gerade gucken, welches Tool das war. Ich weiß es mir gar nicht aus dem Kopf. Da brauchen wir das Git-Tool, ne? Was brauchen wir denn dafür? Brauchen wir dafür irgendwas? Meine ja. Ja. Ach komm, egal. Nehmen wir jetzt einfach mal das Desktop. Ich habe so viele Git-Tools auf dem Rechner, ich weiß nicht mehr welches davon. Und ja, ich kenne mich null mit Git aus. Bin kein Fan von Git. Obwohl es manchmal ganz nützlich ist. Aber dem Git-Desktop müssten wir eigentlich auch die Git-Command-Tools draufkriegen. Und da ist auch das Node-Setup fertig gewesen. So. In der Zwischenzeit kann man mal gucken. Beim Shady, ich wollte da nämlich das Boilerplate benutzen. Das ist ein recht guter Anfang.
war die denn? Nee, was nicht, was denn? Genau, die XDS Boilerplate. Ziehen wir uns nämlich gleich. So, dann schauen wir mal. Machen wir mal das Terminal hier zu. Und ein neues auf, ein neues Programm installiert. Mal ab geht das. Ah, toll. Desktop war es nicht. So. Geht vor Windows, genau. Einfach im Standard durch rausmachen. Wenn irgendwas Gesondertes braucht, kann sich da was Gesondertes reinpacken. Ich meine, wir haben jetzt Git Desktop drauf, das heißt, wir könnten hier auch auf Code gehen und einfach sagen, mit GitHub Desktop öffnen, aber wir wollen nachher die Command-Line-Variante haben. Also im Prinzip würde das jetzt auch so gehen, da wir GitHub Desktop drauf haben, ihr könntet hier draufklicken. Dann landen wir im Desktop. Oder auch nicht. Warum landen wir nicht im... Na, vermutlich, weil der Browser vorher nicht auf war. Okay, Wild. Fremde Installation, fremdes Verhalten. Okay. Egal, wir haben das Command-Line installiert, dann müsste das jetzt in der Theorie, wenn wir keinen Vorführeffekt haben, funktioniert wunderbar. Okay. So, kurzer Einwurf aus dem Schnitt. Wir haben im Live ein kleinere Problemchen gehabt. Die skippen wir jetzt einfach hier in dem Short-Take-Video. Und zwar sind wir hier in einer VM und in der VM ist ein OS installiert, das keinen Key hinterlegt hat, also nicht aktiviert ist. Deswegen macht die PowerShell hier ein bisschen Mucken. Grundsätzlich solltet ihr aber darauf achten, dass die PowerShell, wenn ihr hier im Terminal seid, nicht verwendet wird. Das ist relativ einfach. Ihr geht hier einfach neben dem Plus, neben dem PowerShell, auf den Pfeil nach unten und sagt Command Prompt. Dann könnt ihr die PowerShell schließen. Und wir können dann hier, wir machen jetzt einfach mal den
Ordner platt, einfach nur um das sauber zu demonstrieren. Wir können jetzt hier eingeben, Git, das haben wir eben runtergeladen, ne? Clone. Und dann die Seite aus dem Repository. Für den Fall, dass ihr euch erinnert. Wir gehen mal gerade nochmal hin. Ja. So. Wenn ihr hier oben auf Code klickt, habt ihr hier diese URL, die könnt ihr kopieren. Die reicht für das Tool. Das heißt, wir geben hier nur git clone ein. Wenn es im Copy ist, also in der Zwischenablage, dann könnt ihr hier einfach rechte Maus drücken, dann wird das automatisch eingefügt. Dann drücken wir bestätigen. Und dann seht ihr, wird das Repository runtergecallt. Ne? Schön einfach, man muss nichts entpacken. Wunderbar. So. Im Repo stand ja, das haben wir ja eben schon gesehen, dass wir mit Jan, deswegen haben wir das ja extra installiert, mit Setup Project das Ganze initiieren können. Ja. Wunderbar. Wir müssen auch natürlich vorher noch in den Ordner gehen. Das wäre optimal. So, jetzt checkt ihr die ganzen Dependencies. Die stehen hier in der Package.json drin. Lädt die Pakete runter. Wie gesagt, das geht bei euch auf dem System alles ein bisschen flotter. Die VM ist halt ein bisschen träger, was das angeht. Beim allerersten Mal dauert das aber durchaus immer die eine oder andere Sekunde. Nur nicht unbedingt ganz so lange wie jetzt hier in dem Fall. So, dann hat er direkt auch als Teil dieses Setups, wie gesagt, das hatten wir ja schon, ne? Er verwendet hier auch das Alt-V PKG-Tool. Lädt die entsprechenden Sachen runter. Wie gesagt, man kann auch in die Package.json gucken. Dort sieht man die ganzen hinterlegten Skripte und Commands. In dem Fall hier ist das Setup im Prinzip nur der Befehl Jan ist, der dafür sorgt, dass die Dependencies, also die TypeScripts, die Typings für Client, Native, Server, etc. alles runtergeladen wird, genauso wie ESBuild, wie Alt-V PKG und die anderen TypeScript-Sachen. Dann haben wir noch verschiedene Betriebsmodi, ne, bald für Server und Client und halt diesen Dev-Mode, den wir auch dann, ne, gleich wenn wir hier wieder rausgehen, im Live-Betrieb auf einem Linux-System in Remote sehen, wie einfach das damit halt geht. Dass der Start aber auch funktioniert, können wir auch einfach noch kurz demonstrieren, indem wir Jan Dev sagen. Dann baut er jetzt diese ganze Geschichte. Und rennt an. Ne, das soll es jetzt aber aus dem Schnitt gewesen sein. Ich wollte einfach nur kurz noch zeigen, dass das bei euch, wenn ihr das so macht, auch funktioniert. Ihr müsst halt nur darauf achten, dass ihr hier in die Command Prompt wechselt und nicht in der PowerShell bleibt, wenn ihr die Tools drauf habt und npm installiert ist. Die Tools, wie wir in der Einblendung vorhin schon gesehen haben, dürftet, die wir mit dem Node-System installiert haben, müsst ihr nicht. Im Notfall müsst ihr sie nachher, wenn ihr sie braucht, nachinstallieren. Aber das soll es jetzt erstmal gewesen sein. Dann wünsche ich euch noch viel Spaß beim Gucken. Jetzt kommt noch ein bisschen Demonstration, was man mit der Boilerplate von Shady machen kann. Und ja, das wäre es jetzt mal von hier. Wir gehen wieder zurück, ne? Bis dann. Ciao, ciao. Ich hasse mein Leben. Das gibt's doch nicht. Okay. Machen wir was anderes. Wir gehen auf die Online-Variante. Alter Schwede. Das... Wie kann man sein Leben so hassen?
hier. Also Töpfchen. Wir haben ja eine Online-Variante von unserem ganzen Kram. Da können wir auch einfach hingehen. Wie gesagt, wie es aufgeht. Scheiße, Mann. Guck, hier ist die URL. Da kann man sich das einfach runterziehen. So. Gehen wir hier in die Boilerplate. Bauen das Projekt. Wie gesagt, der führt jetzt im Endeffekt im Hintergrund nichts anderes aus als die Befehle, die wir eben auch schon mal hatten. Holt sich jetzt die Basics, die hier im Package drin standen. Also die Typings für den Client, für die Natives, für den Server, für den Shared. Die Voraussetzungen für die Bildprogramme, die hier in Shadys Projekt drin sind. Und dann ist der Kram durch. So. Jetzt können wir hier hingehen. Und setzen den Server. Den Crash Handle auf ausführbar. Können wir dann hier in der Konsole den Dev-Befehl angeben. Baut er uns hier die komplette Boilerplate fertig. Die wir dann hier einfach nur starten. Wie war das? Genau, config. Auf dev.hammer. Wir können. Und dann rennt der Bums. Das Interessante bei dieser Variante ist tatsächlich, wenn wir hier in unserem Source irgendwas verändern würden, dann startet der Bums hier automatisch neu. Das ist relativ hilfreich, wenn man gerade kurz mal was entwickeln möchte. Und dann können wir da mal reingucken. Verändern wir gerade die Config. Ziehen uns die hier mal raus. Das sollte passen. Warum? Was habe ich verkehrt? Die Module nicht doppelt? Debug doppelt. So, dann können wir nämlich hier hingehen.
Habe ich jetzt Spawn Player schon drin? Nein, Spawn Player natürlich nicht. So. Dann haben wir jetzt hier einen Server. Warum haben wir den nicht? Müsste doch online sein. Wir sollten auch die Announce einschalten. Dann klappt das auch mit der Suche. Genau. Dann haben wir hier unseren gerade erstellten Live-Server. So. So. Wir machen wieder die transparente Konsole auf. Da sehen wir, dass gerade beim Connecten hier die Standard Hello World Message gekommen sind, die halt hier definiert sind. Ja, Hello World Something, das ist halt der Testwert. Und wenn wir das jetzt speichern, startet der Bums automatisch neu. Und wir spawnen irgendwo nirgendwo. Falsches Skript. Ein bisschen hier von der Position angeben. Lass mich warten, das wird ändern. Das mag er vermutlich nicht. Ui. Wie hieß das Event nochmal? Connect.
denn? Cool. Heute will wirklich nicht funktionieren, richtig? Ja, ja, klappt auch mit den Nachbarn. Träumchen. Oh, heran, das ist eine gute Frage. Nicht direkt, nee. Judy, Judy. Also haben wir hier kleinen, unsere kleine Boilerplate. Die ist ja ganz witzig, wie gesagt, jetzt zum Rumspielen. Ne? Also das kann ich jedem am Anfang nur raten. Das ist halt relativ easy. Ne? Wir können hier sowohl client als serverseitig halt. Ihr seht das hier oben, Live-Test 1 steht da. Machen wir das einfach mal weg. Wupp, wupp. Sind wir wieder da. Es ist halt eine relativ nice Art und Weise, gerade für den Beginn, um ein bisschen rumzuspielen. Ich persönlich, spiele meistens mit einer anderen Geschichte rum. Und zwar benutze ich da eher die Tools von Zigger. Die kann ich euch ja auch mal zeigen. Pack die hier einfach mal mit rein.
falsche Ordner. Oh, ne, doch. Das ist schon richtig. Muss ich nur gerade die Config anpassen. Wie gesagt, ich persönlich spiele lieber mit den QA-Tools. Bin da bei der Entwicklung ein bisschen klassischer unterwegs. Ich mache das halt eher hardcodiert über Visual Studio. Aber mit den QA-Tools hat man hier halt die Möglichkeit, in-game Client und Servercode auszuführen. Hier könnte man zum Beispiel hingehen und sagen, hey, ich will hier eine Funktion Test haben. Und in der soll zum Beispiel, keine Ahnung, einfach nur eine Log ausgegeben werden. Und dann passiert das. Ne? Oder wir wollen zum Beispiel die Position von unserem Player haben. Ja. Ah, okay, ja, ja. Martina, ja, damit kann man auch gut spielen, ja. Ne, wir könnten dann hier zum Beispiel hingehen und zum Beispiel sagen, wir machen hier mal eine Async Function, weil wir wollen hier ein bisschen, wir wollen ein bisschen spielen, wir wollen ein bisschen was ausprobieren. Wir wollen jetzt zum Beispiel hingehen und sagen, wir möchten ein neues Objekt erstellen. Wir können jetzt zum Beispiel hingehen. Jetzt hier einfach mal auf Forge. Und wir sagen hier jetzt, wir möchten uns die Objekte, die in der Welt zur Verfügung stehen, mal angucken. Und dann nehmen wir uns einfach mal... Nehmen uns hier einfach mal so einen Tisch. Wir wollen so ein Tischobjekt in die Welt setzen. Ja, da können wir einfach hingehen und sagen, let ABC. Das ist halt einfach nur der Name. Wir wollen ein Local Object erstellen. Dafür würden wir am Anfang einen Modellnamen angeben. Das ist jetzt in dem Fall dieser hier. Wenn er funktioniert, wenn wir Glück haben. Als Position geben wir jetzt einfach mal unsere Position an. Als Rotation geben wir nichts mit. Und die restlichen Werte lassen wir auch außen vor. Das ist jetzt nicht so wild. Damit würde jetzt das Objekt theoretisch gespawnt werden. Sagen wir noch wait for spawn. Mit einem Timeout von 10.000. Da wir damit jetzt nichts machen, sagen wir einfach mal noch, wir warten weitere 20 Sekunden, wenn es erstellt wurde, und danach gehen wir einfach hin und sagen destroy. So. Jetzt
Jetzt hätten wir eine kleine Testfunktion, die ein Objekt erstellt und das nach 20 Sekunden wieder zerstört. Und wenn wir das jetzt hier einfach ausführen, haben wir Glück und es passiert scheinbar nichts. Wir haben ein schlechtes Objekt gewählt. Anfängerglück. Was? Habe ich einen Fehler übersehen? Ja. Da fehlt ein. Ja, danke. Oder? Ja. Doch. Oh, wir haben trotzdem... Ah, ich habe doch ein kaputtes Modell genommen. Das war das Problem. Ja, es geht leider Gottes nicht immer jedes Modell. Man müsste die vorher laden. Also nicht jedes Objekt ist immer in die Welt geladen. Ja. Mit dem haben wir Glück. Mit dem Tisch hier. Wir können jetzt natürlich auch hingehen und sagen, Moment mal. Wir machen das hier anders. Hier Pause. Wie war das jetzt? Ist das ein kleines oder ist das ein großes 6? Wir werden es gleich sehen. Oh, das war kleine. Das ist immer ein bisschen schwierig zwischen C# und JS-Entität zu wechseln. So. Das heißt, so kleine Spielereien sind hier relativ easy möglich, ne, um ein bisschen was auszuprobieren. Das gleiche könnten wir jetzt auch noch serverseitig machen, dann wird serverseitiger Code einfach so ausgeführt. Oder aber wir gehen halt hin und sagen, na, das ist halt der Vorteil bei der Boilerplate hier. Da können wir jetzt auch hingehen und sagen, okay, wir wollen nicht live spielen. Wir können das jetzt hier natürlich dann auch reinschreiben. Wir könnten also die Funktion hier einfach reinlegen und sagen Alt on. Das ist eigentlich in der Theorie. Ich weiß jetzt gar nicht, ob das richtig war in der LGS war. Wenn wir dieses Event jetzt immitten. Genau. Dann haben wir jetzt den hardcodierten Code im Hintergrund ausgeführt, weil wir den halt live aktualisieren können. Na, wir könnten hier auch hingehen und sagen, muss ich nur gerade gucken, wie das Event hieß.
Ne, machen wir was. Nehmen wir mal Spawned. Das sollte auch im Reconnect klappen. Hat der irgendwas übergeben? Ne. Cool. Okay, der Spawn wird hier scheinbar nicht getriggert. Wie war das hier nochmal bei Shady? Der hatte doch eigene Events dafür. Gucken wir mal, der hatte doch hier... Will das in der Exempel-Ressource hin? Client. Toll, wunderbar, da steht nichts drin. Können wir denn sonst nehmen? Disconnect, ja. Wird vielleicht emulierte das Event hier. Gucken wir mal. Ne, das emuliert er nicht. War denn das Event, was der emuliert? Der hat hier irgendwas drinstehen von Event-Emulation. Das Ding. Das muss ja standmäßig an sein. Oh, da muss ich hier... Ah, okay. Möchte man nur eine Verzögerung mit einbauen. Das ist halt diese kleinen Sneaker. Deswegen Shadys Boilerplate relativ cool ist. Gerade so für Anfänger zum Spielen. Da kannst du einfach irgendwas verändern. Und es geht direkt. Ciao, Hera. So, wir haben jetzt leider keine Meldefragen. Naja. Dann müssen wir das einfach so belassen.
Ah, ich liebe den Deutschchat. Wie sie wieder alles abfackeln. Ja gut, wenn sonst keine Fragen sind, dann überlege ich mir fürs nächste Mal was. Und sagen mal, bis zum nächsten Mal. Und Dinge, die ihr seht, die ihr nicht versteht, dürft ihr dann beim nächsten Mal fragen. Vielleicht werden sie erklärt. Breath stinking, been a long week. Need some time for me, ventilation, gotta breathe. Need a dose, medicate my soul. I don't need the liquor, vape, or the weed smoke. No daddy in my sight, tell me son, it's gonna be alright. I was bitter, but I learned to grow. Many lessons, it kept me guessing. All this wrestling kept me flexing. Here I am, counting up these blessings. Ready for the weekend, relieve all this tension. Been working my days away. Y'all better give me a break. Go back to the house, I'ma crash on the couch, face down, yeah, lights out. Tell me what more I gotta say. It's a half pass, I need a raise, I don't play that. Kinda lay back, and you know I don't slack, but I gotta relax. Time is money, chase the day, I'm feeling like I'm running. Ain't it funny, I don't got a lot, but it's better than nothing. Grateful to have a little something. Work hard, play later, keep it 100. Lagging on a bad day, flirting with my flash. Naja, welcher NPC mich fährt, ist ja relativ einfach erklärt. Der da. Aber das war ja nicht die Frage, die man sich hier stellen sollte. Been working my days away. Y'all better give me a break. About to go back to the house, I'ma crash on the couch, face down, yeah, lights out.